Wow, stell dir mal vor. Wir kommen morgens auf die Baustelle und da steht plötzlich ein riesiger Brachiosaurus. Wow! Der könnte mit seinem super langen Hals die Dachziegel einfach auf das Haus heben. Ganz ohne Kran. Hihihi. Und unten steht der Triceratops mit seinem großen Schildkopf und schiebt die Erde zur Seite, wie ein lebendiger Bulldozer. Wusch, wusch. Hihi. Und wenn irgendwo Steine im Weg liegen, ruft jemand: „Hey, hol den T-Rex!“ Der kommt angerannt und knack, beißt einfach durch. Ja. Obwohl, mit seinen kurzen Ärmchen kann der T-Rex wohl keine Nägel reinhauen. Aber brüllen kann er. Wenn jemand schläft, brüllt er einfach „Ra!“ Und alle sind wieder wach. Oh, und stell dir vor, der Stegosaurus mit seinen Rückenplatten läuft mit einem Werkzeugkasten durch die Gegend. Auf jedem Rückenstachel ein anderes Werkzeug. Der Spinosaurus könnte das ganze Wasser für den Beton tragen. Er ist ja ein Wasserdino. Der fühlt sich zwischen den Schläuchen bestimmt pudelwohl. Juhuhu. Und ein Pteranodon fliegt mit der Brotzeit von oben runter, wusch, und verteilt Pausenbrote mit seinen Krallen. Hihi, ja. Und wenn die Bauarbeiter Pause machen, ist der Velociraptor der Schnellste am Keksdösli. Hihihihi. Wow, aber wehe, jemand lässt seinen Helm liegen. Der T-Rex setzt sich drauf. Platsch, hahaha. Am Abend gehen alle Dinos wieder heim. Und der Brachiosaurus bleibt stehen, damit der Bauleiter vom Dach bequem runterrutschen kann. Wusch! Mau, ich sag's dir, mit Dinos auf der Baustelle würden Häuser doppelt so schnell gebaut werden. Und es gäbe garantiert nie langweilige Pausen. Jeden Tag ein Abenteuer. Ja, vielleicht bauen sie sogar ein riesiges Dino-Haus mit extra langen Türen und einer Salatbar für Pflanzenfresser. Hihihi. Und das nennen wir dann Baustellosaurus City. Juhuhu. Hihihi, da will ich einziehen. Aber nur, wenn ich neben dem Stegosaurus wohnen darf. Der sieht so gemütlich aus. Okay. Wow, dann bauen wir das. Mit Dino-Kräften und Maschinenzauber. Juhu! Aber erst machen wir einen Bauhelm für den T-Rex. Sonst gibt's Ärger mit dem Sicherheitschef. Ole doli, doli doli.